So, das Geräusch, was ihr jetzt gerade gehört habt, ist ganz vermutlich der Freilauf von der Lichtmaschine. Was macht der Freilauf von der Lichtmaschine, Holger? Eigentlich ganz simpel. Ja. Drehzahlschwankungen, wenn jetzt mal zu viel Strom ist oder es wird runtergetort, dass quasi die Lichtmaschine oder vorn, wo der Riemen drüber läuft, weiter drehen kann und das halt nicht blockiert. So, wenn das blockiert, macht es genau diese Geräusche, weil dann der Riemen einfach nur noch über diese Rolle drüber rutscht und quasi blockiert wird. Wenn man jetzt den Riemen mal tauschen würde, würde das wahrscheinlich mal kurze Zeit mal aufhören, weil der einfach straffer sitzt. Aber das ist ja auch nicht Sinn der Sache. So, um jetzt das Ganze zu erneuern, müssen wir jetzt bei dem Modell, wir haben jetzt hier ein 220 CDI OM646, da haben wir ordentlich Platzverhältnisse nach vorn. Jetzt mal schauen hier unten ist der Freilauf. Wir haben jetzt schon mal den Riemen runtergenommen. Hier ist der Freilauf, da ist genug Platz. Da kann man arbeiten. Bei größeren Motoren muss dann halt notgedrungenermaßen die Lichtmaschine ausgebaut werden, um diese ganze Sache so zu erneuern. Wie hast du das hier gehabt, dass das hält? So, gut. Um jetzt den Freilauf so zu tauschen, gibt es Spezialwerkzeug, was dann einmal, ich komme mal ein bisschen ran, einmal rein, haben wir hier den Vielzahn und dann wird das einmal hinten an der Lichtmaschine hier arretiert und dann müssen wir mit dem Uhrzeigersinn lösen, hier hinten am besten eine Halbzollratsche drauf und hier mit einer 17, jetzt in unserem Beispiel, hier gegenhalten und im Uhrzeiger, als wenn man es eigentlich festdrehen würde, lösen. Das würde ich sagen, machen wir jetzt mal. Ja, und dann können wir ja noch mal ganz kurz zeigen, oder wir zeigen es gleich erstmal noch, zeigen es jetzt einmal noch ganz kurz, wie es sein sollte und wie es nicht sein sollte. Und zwar, wenn wir jetzt hier die Lichtmaschine haben, prinzipiell geht das jetzt auch schon so, ich weiß nicht, ob man es jetzt sieht, ich jetzt mal schnell drehe und aufführe, dreht es in der Lichtmaschine weiter und der Freilauf bleibt stehen. So, wenn ich jetzt hier reingehe und mal die Lichtmaschine hier drinnen blockiere, kann ich hier drehen, aber es dreht hier nicht mit in der Lichtmaschine. Das ist dann der sogenannte Freilauf. Es geht auch nur in die eine Richtung, nicht in die andere Richtung. So, wenn wir jetzt mal hier reinschauen, ich hoffe mal, man kann es dann erkennen halbwegs. Kannst du noch nebenbei die Lampe noch ein bisschen mithalten? Ich halte es nebenbei mit. So, ich gehe jetzt hier mal bei der Lichtmaschine rein, halte die mal gegen. So, das siehst du nicht mehr. Sieht man nur Hände. Sieht man nur Hände. So, geht's jetzt? Jetzt. So, wenn ich jetzt hier arretiere und hier drehen möchte, ist hier einfach nur Blockade komplett und deswegen kommt dieses quietschende Geräusch. So, lange gequasselt. Los geht's. Wir tauschen einmal aus. Immer schauen, dass die ganze Geschichte hier ordentlich vorne der Vielzahn drin steckt. Wenn wir dort wegrutschen, dann haben wir einen Salat, dann kriegen wir die ganze Geschichte gar nicht mehr raus. So, einmal rein. Schauen, dass das hier arretiert ist. So, dann mit der 17 gegenhalten. Macht sich, denke ich mal, wenn die richtig alt sind und verbastelt sind, relativ schwierig. Da kann es dann auch sein, dass das Ganze zu zweit gemacht werden sollte. So, einmal gegenhalten, zack. Und dann können wir die ganze Sache lösen. Und dann sollte das eigentlich schon abgehen. Genau. So. Und da haben wir schon den Kollegen draußen. So, übrigens, mal vielleicht für die, die es jetzt noch nicht, ganz einfach, wie kriegen wir jetzt eigentlich den Riemen runter? Der sollte natürlich vorher ab. Und zwar haben wir hier auf der Seite jetzt bei dem Motor die Spannrolle. Hier geht das Ganze jetzt einmal drüber. Dann nehmen wir am besten, hältst du noch mal ganz kurz, wo habe ich denn das Ding hingelegt? Hier. Und zwar nehmen wir da am besten einen gekröpften 17er. Dann gehen wir hier unten drunter, einrasten und dann kann man das so runterdrücken, um den Riemen runterzunehmen. Das sollte man vielleicht auch noch mal ganz kurz mit dazu sagen. So, jetzt vergleichen wir einmal die neue und die alte Geschichte hier, dass das auch wirklich passt. Von hinten sieht es schon mal verdammt gleich aus. Von vorne sieht es auch gut aus. Durchmesser sieht auch gleich aus. Und wir haben genau dieselbe Rippenanzahl. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Genau, gut. So, einmal drauf, das Ganze wieder. Kannst du mal mit leuchten. Das dreht schon mit, die Sau. So, zack.
Und dann sollte man natürlich das nochmal festziehen. Ne? Das möchte man in die andere Richtung, das Ganze. So. Den hier. Ist halt schwer zu zeigen, ne? So jetzt. Ich treffe nicht. Jetzt. So. Dann einmal das Ganze festziehen. Und dann sollte es das schon gewesen sein, ne? Ja. Ja, und da sieht man auch hier, wenn ich jetzt nochmal den Schraubendreher finde, habe schon den hingetan. Ja. Na, jetzt hier wieder an der Lichtmaschine hier mal blockieren. Und jetzt hier drehen, dreht der jetzt weiter und bleibt nicht stehen wie die andere. So, einmal Riemen drauf, das mache ich gleich auch noch mit. So, wie gerade gezeigt, hier einmal runter drücken an der Stelle. So, und den Riemen und einmal unten drunter. Gucken, dass die überall anders auch ordentlich sitzt, der ganze Spaß. Sieht gut aus, sieht gut aus, sieht gut aus. So, fertig. Und dann haben wir schon den Freilauf erneuert. Das ging aber mal schnell heute. Gut, also wenn ihr so ein Geräusch habt, keine Sorgen machen. Wenn ihr jetzt auch noch das Glück habt, einen Motor habt, wo man relativ viel Freiheit hier vorne hat zum Kühler, kann man das Ganze relativ schnell wechseln. Es ist natürlich immer noch am Werkzeug gelegen, dass man dann auch dieses Spezialwerkzeug hat für den Freilauf. Ist übrigens unterschiedliche Größen, zum Beispiel jetzt hier die Lichtmaschine, die wir jetzt hier mal als Beispiel haben, funktioniert zum Beispiel nicht. Da haben wir hier einen anderen, hier oben der Vielzahn, der passt, aber hier unten der würde jetzt hier nicht passen. Also da gibt es verschiedene, ich weiß jetzt gar nicht, das ist glaube ich gar keine Mercedes hier, oder doch, A2, ach komm, 271. Ja, bisschen neuer, da ist es dann größer. Gut, sollte man dann halt verschiedene Werkzeuge da haben. Gut, mal kurz und knapp heute mal Freilauf getauscht. Ich würde mal sagen, wir starten mal und hören uns das jetzt mal an, ob es überhaupt funktioniert. Nicht, dass wir jetzt irgendwas hier erzählen. Und dann funktioniert es nicht. Und dann funktioniert es nicht. Wir schauen mal. Alles Werkzeug weg? Ja. Einwandfrei. Hat sich gelohnt. Hat sich gelohnt? Genau. Also eine kurze, knappe Geschichte. Und es muss nicht immer eine neue Lichtmaschine sein, wenn sowas ist. Gut, in diesem Sinne, wir sehen uns bei den nächsten Videos, hoffe ich doch, dann wieder. Euer Sven und der Holger, heute auch mal wieder da. Ja. Bis dann. Ciao. Ciao.